Hallo und herzlich willkommen zu den digitalen Quick-Tipps. Mein Name ist Arno Burger. Wenn ihr in Outlook mit Erinnerungen arbeitet, dann kann es sehr hilfreich sein, wenn ihr an den verschiedenen Outlook-Elementen, so wie zum Beispiel hier im Posteingang, direkt an dem Outlook-Element seht, dass es eine Erinnerung hat. Und das wird über eine Spalte dargestellt, die heißt Erinnerung. Wenn ich zum Beispiel jetzt in die Aufgaben gehe, ich bin hier in der Aufgabenliste in der Standardansicht, dann sehe ich diese Glocke hier auch. Und wenn ich den Vorschaubereich ein bisschen kleiner mache, sodass ich hier wirklich spaltenweise sehe, dann sehe ich, da ist auch diese Glocke oben drüber für die Erinnerung. Aber nicht in allen Ansichten ist es da. Wenn ich zum Beispiel in die Aufgaben gehe und dort in der Standardansicht einfache Liste bin, dann sehe ich hier die Glocke nicht. Und über einen Rechtsklick, Feldauswahl und dann Erinnerung, sehe ich jetzt hier nicht, deshalb muss ich umstellen auf alle Aufgabenfelder. Und dann Erinnerung, ziehe ich mir die Erinnerung einfach hier oben rein. Wenn ihr mehr zu den Einstellungen in Ansichten wissen wollt, dann schaut euch doch mal das Video an, das in der Infokarte verlinkt ist. Diese Funktion so mit den Erinnerungen habt ihr auch in den Kontakten. Ich habe das hier schon mal eingefügt, selber Weg. Wenn man sich das jetzt im Kalender anschaut, dann ist es im Kalender so, hier haben wir ja diese Spalten nicht. Und hier wird die Glocke nicht über die Ansichten angezeigt, sondern ihr findet die über das Menü Datei, Optionen, dort unter Kalender und dann Kalenderoptionen. Und hier gibt es den Eintrag Glockensymbol für Termine und Besprechungen mit Erinnerung im Kalender anzeigen. Und wenn ich damit OK bestätige, dann seht ihr, hier sind jetzt auch diese Glocken für die Erinnerungen dran. Wenn euch das Video gefallen hat, hinterlasst mir gerne einen Daumen hoch oder abonniert den Kanal. Vielen Dank fürs Zuschauen, viel Spaß beim Ausprobieren und bis zum nächsten Video. Ciao, euer Arno.